Bonjour euch alle. In der Region gibt es immer mehr Elsasser Häuser, die leer stehen, die verfaulen manchmal und letztendlich abgerissen werden. Es gibt aber Gemeinden, die versuchen, die Häuser zu bewahren. Wir fangen an in Zwatzene. Der Julien Riel hat sich schon immer an die Elsasser Häuser interessiert. Er ist für das Patrimoine im Gemeinderat von Zwatzene zuständig. In der Hauptstraße entlang stehen schöne große Hefte. Manche sind unerhalten, andere stehen leer, von den Kindern nur Tod von den Eltern verkauft worden. Was hat gemacht mit den Kindern? Was hat gemacht mit den Promoteuren, die interessiert gewesen sind in dem Hof? Was hat gemacht als Mairie halt? Also wie es ein grosser Hof ist, haben die Kinder den Hof verkaufen. Dann haben wir probiert, mit dem Promoteur zu reden, vorab, dass sie ein Permis deposieren dürfen. In dem Sinn, dass sie erhalten, was zu erhalten ist, aber dass sie auch die Möglichkeit haben, Wohnungen zu machen in dem Hof. Ja, da werden halt Wohnungen gebaut im nächsten halt. Ja, da kommen jetzt 9 Wohnungen in dem alten Hof. Das heißt, es gibt auch ein bisschen Densification. Statt 2 Personen wohnen jetzt ungefähr 20 Personen. Donc das ist auch gut. Man tut weniger Boden brauchen, für neue Häuser zu bauen. Und auf der anderen Seite wird unser Erbgut doch erhalten. Diskutieren anstatt abreißen. Das hat Mairie von Zwatzene chassiert, für so viel Elsasser Häuser wie möglich zu behalten. Zwatzene ist viel los. Wir haben zum Beispiel einen Trail im Juin, wir haben eine Weihnachtsmärkte im November und da kommen viele Leute aus dem ganzen Elsass und wenn ins Dorf kommen und dann sagen sie, ja, das Dorf ist doch wunderschön. Das Christkindlesmärkte ist in der Heft und das ist auch unsere Kraft, zu zeigen, dass wir ein schönes Dorf haben. Und wenn wir jetzt alle Häuser abrissen, haben wir nichts mehr davon. Das heisst, dass die Leute nämlich kommen auf Zwatzene und die schönen Häuser bewundern. Wie hilft euch der Asthma, der Verein? Was bringt das der Mairie oder Leute wie ihr, die im Patrimoine so interessiert sind? Also das ist so, ich bin interessiert im Patrimoine, aber ich bin kein Architekt. Und was interessant ist mit dem Asthma, ist, dass Asthma uns etwas Professionelles bringt. Das heißt, dass wenn man sie brücht, kann man sie mit dem Architekt wie richtig sagen kann, etwas wert ist und was man aus dem Haus machen kann. Wir haben miteinander alle Häuser und alle Hefte vom Dorf aufgezählt und die ganzen Dokumente kommen dann in der PLU, in den Plan Local d'Urbanisme Intercommunal, wo mit den ganzen Gemeinden vom Corosberry und vom Ackerland gemacht wird. Manche Dörfer sind auch interessiert an der Bewahrung von diesen Häusern, andere viel weniger. Der Verein Asthma und seine Mitglieder haben 900 alte Gebäude aufgezählt, die leer stehen und wo abgerissen waren Kinder. Viele Scheire oder sammte Häuser enden erlauben hier auf einem riesigen Haufen. Wir sind beim Cédric Brenner, er ist Zimmermann spezialisiert in der Restaurierung von Elsasser Häusern. Depuis cette semaine, on est quoi, mardi, on m'a déjà appelé 2 fois pour 2 granges voilà, qui vont être démontées. Donc on en est là, quoi, je veux dire, c'est maintenant... Et ce que je dis toujours, dans le temps, il y a 40 ans, il y avait toutes les maisons il y en a une qui partait ou une grange, bon, ça ne se voyait pas trop, mais maintenant il n'en reste plus que même pas la moitié. Donc il y en a une qui part, ça se voit tout de suite, quoi. Donc c'est de pire en pire. On a l'impression que ça s'intensifie, que ça s'amplifie. Et donc, à un moment, il n'y en aura plus. Donc, je ne sais pas, donc les quelques-unes qu'on peut restaurer, préserver, sauver, on le fait, évidemment. Ouais. Auf dem Boden wird eine Wand von Rescheien von alten Gedächtnissen zusammengesetzt. Das faule Holz ist mit alten Eichenbollingen ersetzt worden. Selbe Zeichnungen wie vor 200 Jahren werden ins Holz graviert. Un bois qui est marqué, vous savez tout de suite où il va. En hauteur, en machin. Ça, c'est un truc de hauteur. Et n'importe qui prend un chantier, il peut s'en sortir. On a toujours le même marquage et on travaille de la même façon. Et si jamais il y en a un qui est malade et quelqu'un d'autre reprend le chantier, il saura tout de suite quoi faire. Ça c'est les deux façades. Ça c'est la façade un trait, celle de devant. Ça c'est celle de derrière. Donc à l'arrière, on a tout ce qui est en violet, c'est ce qu'on a changé. Bis in ein paar Wochen wird die ehemalige Scheier von Altegedorf im Lothringen wieder aufmontiert. Ein neues und wahrscheinlich langes Leben, das frisch anfängt.